In unserem Text uit Römer 11 los wir am 33. Vers. Römer 11, Vers 33. O, wo reik es doch ans Gott und bedes Weisheit in Erkenntnis, wo allmählich es doch seine Gerechten zu begreifen und seine Wege zu verstehen. Viele Sinn nach fangen wir an zu sein, wo Gott allweitend ist. Und wo seine Allweitenheit für uns als Kinder Gottes ein Vorteil ist. Und Gottes Wort sagt uns, dass ehe wir geboren werden, hat Gott uns all im Mutterlieb gekannt. Ja, er hat uns gekannt, als wir noch ganz kleine Naht wären. Und was sagt das uns dann? Warum ist es wichtig zu wissen, dass als wir ehe wir verhebt geboren werden, dass Gott uns gekannt hat? Was will das uns sein, als Kinder Gottes? Er will uns, right? Uns Leben hat einen Zweck, nicht einen Zweig. Er hat einen wunderbaren Plan für uns. Er hat wunderbare Dinge für uns im Sinn. Er kennt uns wahrlich. Gottes Wort sagt, dass er kennt uns und er hat uns lieb. Er weiß unsere Vergangenheit, auch unsere Zukunft und hat einen Plan für uns alle. Er sieht unsere Gedanken und weiß, wo unsere Horten luten dann. Er kennt unsere Wünsche und auch, was uns fehlt, unsere Bedürfnisse. Und Gottes Allweitenheit ist ein großer Vorteil, das ist ein Gewinn für uns als Kinder Gottes. Und wir müssen uns niemals zweifeln, dass Gott uns nicht versteht. Wir als Menschen, wir haben das manchmal schwer, wenn wir probieren, dann einander zu verstehen, right? Du sagst Missverständnisse. Aber Gott versteht uns. Immer. Er versteht uns. Wir müssen niemals zweifeln, dass er uns nicht versteht und dass er nicht weiten wird, was wir im Moment durchgehen tun. Gott ist durch und er weiß. Er weiß alles. Die Bibel sagt, sogar jene Haar ab dem Kopf sind alle geteilt von Gott. Ja. Lukas 12, Vers 7. Und wir wollen das Thema von der wieder betrachten, indem wir noch 3 Bibelverse siegen wollen mit Gottes Hilfe, die mit Gottes Allweitenheit zu tun haben. Und ich hoffe, die wollen uns zum Trost dienen. Dass Gott alles weiten wird, soll ein Trost für uns als Kinder Gottes sein. In unserem ersten Text finden wir in 1. Korinther 10, Vers 13. Wer mag lesen will? Ich lese 1. Korinther 10, Vers 13. 1. Korinther 10, Vers 13. Und hier sagt Paulus, aber nu haben wir noch menschlich bekannte Versicherungen getroffen. Gott ist treu und er wird dort nicht zulassen, dass die Schwande versagt worden aus die Kraft haben. Er wird für einen Weichsorgen aus der Versicherung rauskommen, sodass die dort verdrehen können. Also Paulus sagt uns, wir wollen niemals Schwande versagt worden, als wir Kraft haben, wie es Gott weiß, was wir verdrehen können. Wenn ich an kleine Kinder denke, dass wir als Eltern, wir haben, dass unsere Kinder neue Sachen lernen sollen. Right? Die sollen beste Dinge lernen, zum Beispiel, wo einer schaffen wird, entweder Bern oder Büten, und wir luten an einmal mit mehr Verantwortung haben, und wir luten die einmal mit mehr Sachen down und so weiter, und kriegt so der Gott mit uns. Er weiß, was wir verdrehen können, er weiß, dass wir wissen wollen, und dass wir wissen sollen, und er kennt uns, und ja, wir sollen neue Dinge lernen, er weiß, was wir verdrehen können, und manchmal waren wir auch versorgt, vom Versicher versorgt. Und aber trotzdem weiß Gott, was wir verdrehen können, er wird uns helfen, dass wir durch die Versicherungen kommen können. Paulus sagt, wir wollen niemals schwander versagt worden, als wir Kraft haben, wie es Gott weiß, was an uns ist, was wir verdrehen können. Als Christen ist es selbstverständlich, dass wir am Kampf stehen dürfen. Und in dem Zutun prüft uns von allen Seiten mit Versicherungen zu bombardieren, sagt einer auf Hochdeutsch, zu überwältigen. Und sein Ziel ist, uns Ware einen Sinn zu bringen. Und obwohl wir Gott dienen, verspricht Gott uns nicht, dass er uns von all Zutun seine brennenden Fehlen weichhalten wird. Aber Gott weiß, was wir verdrehen können. Und er verspricht uns immer einen Weg zu merken, aus der Versicherung rauszukommen, sodass wir siegreich bleiben können. Das ist ein Versprechen Gottes. Und weil wir nicht vergessen, dass Gott uns alles gegeben hat, was uns fehlt, um jede Kampf zu überstehen.
Paulus sagt in Epheser 6, 13. Ich lese Epheser 6, Vers 13. Diese wird sein für uns nur bekannt sein. Er sagt, nehmt alle Gewehren, die Gott für uns hat, dass die uitrichten kann, wo dort braucht, bestehen zu können, wann die beise Tag kam. Bestehen zu können. Diese Versicherungen zu überstehen. Gott weiß, was uns fehlt, um siegreich zu bleiben und was wir verdrehen können. Aber dort gibt es auch andere Dinge und Schwierigkeiten, die wir am Leben begegnen wollen. Dinge, die uns Leben schwer machen können. Und diese Dinge können uns in unserem Wandel mit Gott behindern, schwer machen. Aber Gott kennt den Weg, den wir gehen machen. Und er wird uns leiten, damit wir am dich bleiben können und die Troubles überstehen. So, er weiß den Weg, den wir gehen machen, und er weist uns den Weg. Und er bleibt bei uns. Er gibt uns Kraft genug, um auf dem schmalen Weg zu bleiben. Der Psalmist sagt in Psalm 37, Verse 23 und 24. Psalm 37, 23 und 24. Ein golden Mann sein Gang ist vom Herrn gesichert, und der Herr freut sich zu seinen Weg. Und wenn er auch fällt, so fällt er nicht lang kann, bis der Herr hält am mit seiner Hand. So das sagt uns, er geht mit uns, und manchmal sind die Dinge, die wir im Leben begegnen, doch sehr schwer für uns zu überkommen. Und manchmal fangen wir an zu stolpern, aber wenn wir an Gott halten und an Gott festhalten, dann wird er uns helfen, die Dinge doch zu überstehen. So dass wir nicht drei in den Sinn anfallen machen. Und wir kennen auch die ganz bekannte Wort aus Psalm 119, Vers 105. Psalm 119, 105. Wer wird wissen, was du an Gottes Wort zu finden hast? Was sagt das du? Amen. Krieg. Ja, und plötzlich sagt er, dein Wort ist eine Lampe mit den Weg zu wiesen, auch ein Licht mit den Stich zu bedachen. Und wenn wir am Licht wandeln, wo Gottes Wort uns den Weg wiest, dann wollen wir nicht einen Sinn folgen. Gott wiest uns den Weg. Und manchmal, wenn er düster ist, dann weiß einer nicht, wo einer Hahn macht. Oder Hahn soll in das schwere Glück zu gehen. Und sogar auf der Seite bleiben. Aber Gott sagt, komm, mein Wort ist eine Lampe. Und dort wird den Weg bedachen. Und worum soll wir Gottes Leitung in unserem Leben vertrauen? Well, der Apostel Johannes sagt in 1. Johannes 1, Vers 5. 1. Johannes 1, Vers 5. Gott ist Licht und an ihm ist nicht düstert. Nicht düstert. Und wenn wir uns kicken, dann sehen wir so viel düstert von der Tag. Wie kann die Gefahren um uns herum nicht alle sein? Aber für Gott ist es ganz anders. Er weiß alles und er sieht alles. Er sieht alles. Auch alles, was am Düsteren ist. Gott ist nicht so als der Pharisäer, der Jesus aus blingen Leder nahen deut. Was meint dort? Dass die Pharisäer blingen Leder wären. Was meint dort? Die hatten selbst nicht in Wahrheit und probten die Menschen zu lehren, nicht? Ja. Und dort wird von der nach so viel getan. Wir proben Menschen, was beizubringen oder zu lehren, ein Verständnis über eine Sache zu bringen. Wir haben selbst nicht die rechte Verständnis über die Sachen, Klarheit darüber. Und Jesus sagt, dass wir blingen Lehrer. Ist Gott so? Der ist nicht so. Wenn er alles sieht, dann kann er nicht blind sein. Und wie er den Weg sieht. Du weißt, wie er alles sieht, wie er alles kann, und auch den Weg sieht, den wir gehen sollen. Dann weiten wir dort wir am vertrauen können. Er führt Menschen immer im Licht, mit Licht. Und ich denke an Saul. Saul war ein Pharisäer, der muss stolz werden, über wo er die Kirche, die Kinder Gottes verfolgen deuten. But Jesus am Weg nach Damaskus in einem Dachlicht erschien.
Und dann weiß Jesus wo blind hij eigentlich wir, die wir in der blingen Leder. Die wir blind. Und Jesus nimmt Saul dort üwenlich weich und seht was er tun soll. Und mit keine üwenlich, wir Saul auf einmal ganz abhängig ab Jesus Christus. Jesus muss anbieten. Und wir Saul Jesus gehorchen deit und gehorsam wir hat er sein üwenlich war der Träge gekriegt und auch Jesus jetlich gekriegt. Du tell. Und krieg so, kann wir Gott auch vertrauen, uns ab dem Lebensweg zu leiten. Er kennt den Weg. Er sieht alles, was vor uns steht. Und wir wollen niemals einen besseren Lehrer finden als der allweitende Gott. Er weiß alles. Er sieht alles. Und er sagt, ich kann mich vertrauen. Ich kann mich herangehen. Ich will dir den rechten Weg weisen. Noch eine Gefahr, die wir im Leben begegnen, sind die böse Worte von gottlosen Menschen. In Psalm 37, Vers 12. Psalm 37, Vers 12 sagt Gottes Wort uns. 37, Vers 12. Der Gottlose Plan schlachtet gegen den Gerechten und knirscht mit den Tänen an. Aber dann sagt Vers 13 uns, der Herr lacht wie es er sieht, dass sein Tag kommt. So der gottlose Menschen, die planen schlechte Dinge taub, und dort sagt, Gott lacht an. Und das bringt uns zu unserem zweiten Bibeltext, den wir taub betrachten wollen. Salomo sagt in Sprüche 15, Vers 3. Sprüche 15, Vers 3. Dem Herrn seine Augen sein alles, und wirken über die Gode, auch die Schlechte. Wie es Gott allweitend ist, weit er, was die Gottlosen geplant haben zu tun. Am Laufe der Geschichte von Menschen hat Gott mehrmals eingegriffen, die Weisen ihrer Plans zu nichts zu bringen. Habe ich was ein Beispiel in Gottes Wort, wo das klar zu sein ist, wo weise Menschen irgendwo planen und dann greift Gott durch an, dass sie das nicht können. Ja, als die Menschen taub schaffen, deuten ein Turm zu bauen. Und warum deuten sie es dort taub schaffen, dort zu bauen? Die soll ganz bei Himmel kommen. Und was sagt das uns? Was wollen sie? Ja, die wollen Gott wiesen, wie groß die wären, ohne Arm, nicht? Und dass sie Gott Glück wären. Und Gott sah, was sie alles am Hort geplant haben zu tun. Und dann greift er an. Was tut er dann? Ja, ich habe alle verschiedene Sprachen, dass sie einander nicht verstehen können. Und dann, was? That's right. Ich habe die Menschen über die ganze Welt verstreut. Vielleicht fragen wir uns, wenn Gott alles weiß, warum lässt er so viel Beise zu von der und da? Warum der er nicht mehr angreifen, so er erst einmal tut? Und diese Frau hat verschiedene Antworten. Erstens, wo wird er anfangen? Wenn Gott alle Ungerechtigkeiten und alle Sinn kurz bestrafen soll, hat er uns auch längst angebracht, ehe wie Jesus finden können, nicht? Dann würden wir hier nicht sein. Zweitens, bloß wie Wasser oder wie es Wasser schlechte Menschen schlechtet, der meint nicht, dass Gott niemals angreifen wird. Und ich sehe mich sicher, dass Gott von der und Tag noch angreifen wird, dass Wasser schlechte Menschen nicht schlechtet tun kann oder dass sie nicht noch schlechter tun kann, als was sie tun oder tun haben. Wir lesen nicht an den Nachrichten, was Menschen nicht tun haben, right? Allmählich. Wir lesen bloß die Dinge, was Menschen tun haben. Right? Wir wissen nicht, wo Gott all eingegriffen hat. Und wenn wir so viel Nachrichten lesen, dann fangen wir an zu denken, dass so tun alles auf dieser Welt kontrolliert und dort alles schlecht ist.
Aber weil wir niemals vergessen, dass diese Welt doch Gott gehört und dass er immer den letzten Wort hat. Psalm 33, Vers 10 sagt, der Herr merkt die Völker ihren Routen nicht und merkt die Menschen ihre Pläne, dass sie nicht ausrichten. Und ich mag mich an ISIS denken. Das ist nicht vielleicht, was ist das nicht, vielleicht 4 oder 5 oder 6 Jahre 3, wo einer noch viel über das ISIS-Gruppe hier, was Middle East wird, right? Wer weiß noch? Und wo die Menschen werden, nicht? Wo sie ganz unschuldige Menschen anbringen, deuten, dass sie nicht Muslims werden. Und einer hat gedacht, woran wird Gott dort alles tolloten? Woran greift Gott damals nicht an? Und liebe Geschwister, deut er nicht? Wo sind die von der? Right? Dann kam endlich ein Präsident an und hat was damit getan. Hat nicht lange das, was die weich werden. Gott greift an. Er schafft von der, kriegt was er damals deut aus den Menschen den Turm zu bauen deuten. Er weiß, was die beiden Menschen geplant haben zu tun. Und, weißt du was, wenn er zu weit geht, dann sagt er, das ist nicht genug. Nicht wieder. Und das letzte Text, der Bibeltext, kommt aus Psalm 103, Vers 14. Psalm 103, Vers 14. Dort sagt du, hei weit von Wort wie gemerkt sind. Wenn ich ans Frauen würde, ihr Wort selber gemerkt. Staff, right? It's Staff. Ied. Mal. Selber gemerkt, sagt Gott sein Wort. Und dann sagt David, hei denkt daran, dass wir bloß Stoff sind. Ein Menschenleben ist so als groß, er bleicht so als eine Blume, aber Stab, wenn der Wind über Erde blust, ist der weich und keiner denkt daran, wo er gestohlen hat. Und Hiob sagt, in Hiob 14, Vers 5, Hiob 14, Vers 5, einem seiner Deel sind am Verrüt bestimmt, und du weißt, wo lang einer lebt. Du hast die Grenzen gesagt, über die einer nicht geht. Bloß Gott weit, wo lang wir leben, zu leben haben, wo lang wir leben wollen. All unsere Deel sind geteilt. Und wenn wir jung sind, dann haben wir das Gefühl, als ob wir einmal leben wollen, nicht? Wird das nicht so dort? Dass wir indestructible werden, right? Können alles daunen, alles deut uns nicht. Aber ein jeder Leben hat ein Eng. Und für die meisten Menschen kommt dort Eng, nur dem wir unseren letzten Udum genommen haben, oder uns heute seinen letzten Schleier geschlagen haben. Aber für die ewigen Menschen wird dort Eng kommen, wenn Jesus Christus zurückkommt. Jesus sagt in Markus 13, 32, Markus 13, 32, über Jesus in zurückkommen, sagt er, den Tag oder die Stunde, wenn er dort passieren wird, weiß keiner, nicht einmal der Engel am Himmel. Dort weiß nur Gott allein. Und wie es Gott in unsere Horten kicken kann, wird er mit Gerechtigkeit alle Menschen am letzten Tag rechten kann. Er weiß, wo Nummern am Lebensbuch geschrieben sind, wie es er selbst geschrieben hat, right? Er weiß, wer in seinem Buch geschrieben ist. Er kennt uns eng, aber uns eng ab dieser Welt erstmal der Anfang von der Ewigkeit. Und das sei, ihr sind, liebe Geschwister, ihr sind in Gott, dort wie wir uns lebenseng denken tun. Besonders, wo kalt das Leben ist. Moses schreibt in Psalm 90, Vers 10, Psalm 90, Vers 10, nicht viele Psalmen sind von Moses geschrieben, aber Bibelforscher glauben, dass doch Psalm 90 ist von ihm geschrieben. Er sagt, ans Leben ist hier 70 Jahre, und wenn das hochkommt, 80, und wenn das auch scheint was ist, habe ich doch bloß von mir in Trühe zu reden, dort kommt bald zu eng und wir fliehen weich. Und er war doch mit allen aus 80, nicht? Wer weiß, wo alt war er ungefähr? 120, ja. Und dann sagt er über in Vers 12, lehr uns bedenken, dort wir sterben maten, dort wie
klug wollen. Gemäß Gott sein Wort, ich habe eigentlich nicht wirklich klug geworden, wann wir nicht bedenken, dort wir sterben machen. Wenn wir das einmal im Denken haben, dort wir sterben machen, dann wird es für uns viel leichter worden, unsere Schätze im Himmel zu sammeln. Und es steht auf dieser Welt, wo Motten und Ross die verfreten. Right? Und wo die Stähler nur grooven kann und die Dinge weichstellen kann. Dann wollen wir mehr besorgt sein, über jegliche Schätze zu sammeln. Wenn wir dort bedenken, dass wir sterben machen, dann wollen wir uns mehr darum kümmern, jegliche Früchte zu sammeln, die wir am letzten Tag bei Jesu Feit anlegen können. Wir wollen uns mehr Gedanken merken, wo wir Gottes Evangelium verbreiten können und wo wir andere von unserem Glauben an Jesus Christus verteilen können. Und hier mag ich zugeben, dass ich hier noch viel mehr tun kann, als was ich tue. Einer denkt, wenn einer predigt ist, dann redet einer mit alle Tag von Gottes Wort. Ich meine, was wir ja, aber meistens sehe ich mit jünd alle taub, nicht? Somehow. Vielleicht sind wir eingelohnt oder wir haben jünd bei uns oder wir sind hier in Gottes Haus taub. Und dann ist es ganz leicht, right? Über Gott sein Wort zu reden. Aber ich würde noch beten tun können, wenn ich zum Beispiel beim Stuhl sehe, dass ich dann von Gott sein Wort reden würde oder von meinem Glauben oder was immer. Ich kann auch zu was sein. Ich glaube, wir haben alle. Lehr uns bedenken, dass wir sterben machen, so dass wir klug wollen. Und wenn wir dort tun, dann wollen die kleinen Dinge, wo wir Christen Pferden miteinander streiten, dann verschwinden. Die wollen nicht mehr wichtig sein. Unsere jährlichen Prioritäten wollen vor unsere irdischen Prioritäten kommen, wie Gott den ersten Platz am Leben gegeben hat. Lehr uns bedenken, dort wir sterben machen. Die Bibel sagt in Psalm 39, Vers 5 und 6. Psalm 39, Vers 5 und 6. O Herr, leer mich dort doch, dat het met mij een eng nemen mag. En hoe lang ik nog te leven heb. En dat ik ervan mag. Kijk mal, meine Deel zijn voor die mal so als eine Handbreit. Mein Leben ist nicht für die. Wie groß ist eine Handbreit? Wo so groß? Mein Hand ist vielleicht noch mehr klein, als was die ewige Mann hier hat. Das ist okay. Aber im Vergleich mit der Ewigkeit, uns Leben ist so kurz. Und wo lebe ich? Lebe ich für Gott oder lebe ich für uns selbst? Gott weiß, von was wir gemerkt sind und wo lange wir noch auf dieser Welt haben. Gottes Allweitenheit ist ein wunderbarer Trost für uns als Kinder Gottes. Gott weiß unsere Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft. Er kennt unsere Gedanken, unsere Wünsche, unsere Ängste. Er weiß, was wir verdrehen können. Er sieht die Gefahren, die alle Tag Raum uns sind, und er verspricht uns, mit seinem Licht durch diese Gefahren zu bringen. Er will uns durch diese Gefahren bringen. Und kleine Kinder, die vertrauen ihre Eltern. Woran? Wie sie glauben? Die wollen ihn bewahren und dass sie alles weiten, nicht? So sind die Kinder. Die glauben, Mama und Papa, die weiten bloß alles, was zu weiten fällt. Und das stimmt nicht. Wir weiten nicht alles, aber sei die dort nicht. Wir weiten nicht alles. Und wir können eigentlich nicht von alles bewahren. Wir können das nicht. Du hast einer, der alles weit. Du hast einer, der allmächtig ist, der wirklich eine Lehre ist, uns immer zu bewahren und zu halten. Du hast einer, der allgegenwärtig ist, der immer mit uns wandern will, und dort ist Gott. Und ich weiß nicht, was jeder von uns von der durchgeht. Ich weiß nicht, wo die Naturen von der sind, oder wo diese dort für ihn gluten wird. Ich weiß dort nicht. Aber Gott weiß. Gott weiß, er hat uns lieb und er verspricht uns zu halten.
Gott weit. Und du wegen, liebe Geschwister, weil wir am vertrauen. Weil wir am ganz dicht bleiben. Weil wir am ganz festhalten. Und niemals loslassen. Dann wird er uns immer helfen. Er wird uns immer durchleiten. Aber wir ein Tag mit unseren Üben sein. Amen.